Auf den Spuren der Map von Hyrule sind wir hier zurück bei... hallo Link, nicht einschlafen. Sind wir hier zurück bei Legend of Zelda Tears of the Kingdom. Ja, ich bin dabei, mir die restlichen Türme zu schnappen. Und natürlich unterwegs noch ein paar Schreine, also gerade die wir sowieso treffen, wie den zum Beispiel. Und vielleicht in der Folge noch die ein oder andere Geoglyphen noch entdecken. Wir werden sehen. So, wer ist das Ding hier? Entschuldigung. Versteckter Pfad, okay. Hä? Das ist ein bisschen schräg. Liegen kann ich da gar nicht nutzen, wa? Kann das sein? Nö. Okay, okay. Da oben muss ich hin. Ich muss den ganzen Würfel erstmal drehen. Die Frage ist, wie immer, haben wir hier irgendwo auch eine Truhe? Ah ja. Nicht zu übersehen, würde ich mal behaupten. Sogar zwei Truhen, krass. Wo können wir da unten hingehen? Wo kommen wir denn da hin? Hä? Ah, das wäre damit jetzt da hochkämen und dann vielleicht drüber segeln können mit dem Wandsprung. Okay. Wäre natürlich eine Idee. Ein stabiler Sonanium-Schild. Den nehme ich gerne. Also, seien wir ehrlich, eigentlich könnte ich auch mal das hier versuchen. Mache ich, glaube ich, eh viel zu selten, aber das letzte Mal gesehen bei Kai, wer das gemacht hat. Das gab ja offenbar auch. Schild auf Schild. Schild mit Soldatenschild. Einfach damit ein bisschen haltbarer ist. So, es gab noch eine Truhe. Wo war die jetzt? Wo ist die jetzt hin? Aus dem Auge, aus dem Sinn. Ah ne, da ist er. Okay, ein Hinweis darauf, dass man hier eigentlich Pfeile verwenden soll. Das Ding zu treffen. So, heißt, ich muss wieder hoch, wa? Am besten da hoch, vielleicht geht es auch anders. Wir gucken mal. Man kann natürlich schon noch von hier aus, ja? Könnte das eine Option sein? Ich habe gerade überlegt.
Wir haben ja da hinten quasi einen Ausgang, hä? Also da. Wenn ich jetzt dann nochmal hingehe und das Ganze drehen würde, dass das Teil hier, was ich gerade sehe, dieses längliche Ding, dass das nicht von da drüben nach da hinten geht, sondern von der Stelle vertikal nach oben bis dahin. Wenn ich es so irgendwie hinkriegen würde, dass es so sich drehen würde. Dann würde ich wieder auf die andere Seite unten gehen. Und mich dann quasi mit dem Deckensprung nach oben teleportieren, wäre ich eigentlich schon fast oben. Ich glaube, kann ich vielleicht nochmal durch dieses Ding, durch den Kasten hindurch, wäre ich eigentlich schon oben. Das ist sogar so meine Idee, die ich hatte. Weil ich muss irgendwie nach oben kommen. Das ist halt die Frage, das Teil muss halt... Pfeile sind hier unbesiegbar. Der kann es machen, was du willst, sie gehen einfach nicht kaputt. Keine Chance. Ja, war ja klar. Du, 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 du. So, wo ist jetzt das längliche Ding? Ne, das ist ein Zweier. Wo ist der andere? Ah, ist jetzt da oben, okay. Ist er wieder so, wie er vorher war. Muss nachher erstmal hier richtig drehen, wa? Und ganz kurz das Testen. Ich gehe ja bis hier hin und dann kann ich mit dem Deckensprung nach oben, wa? Okay, das geht gut. Das heißt, es wäre soweit klar, wie ich es eigentlich machen müsste. Also Problem ist, mit dem Deckensprung jetzt nach oben geht ja nicht, weil das ist zu hoch. Oh, Alter, gerade erschrocken. Da hat er schon, ich fliege runter. Du, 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 du. Überlegt, ob es irgendwie eine Kombination gibt, die ich halt... Toll, dankeschön, Spiel. Die ich halt sonst nicht sehe. Also von allen möglichen Positionen aus schießen muss, um da hochzukommen oder rauszukommen, je nachdem. Warte mal, der andere war doch jetzt da drüben, wa? War doch so. Entschuldige, Link. Das ist eigentlich doch die falsche Richtung so gesehen, ne? Kann ich den... Nee, der geht nicht. Gerade, so wie es halt hier so schön steht, der kann immer nur in eine Richtung so drehen. Also ich habe jetzt nicht die volle
Macht darüber, wie es in anderen Kombinationen hätte. Da haben könnte besser gesagt. Genau, jetzt ist der halt da drüben. Also ihr müsst schon auf die andere Seite kommen. Ist aber ein bisschen schwierig. Na, ebenso geht's auch. Der geht schon so hoch. Warte mal. Muss aber dreimal draufschlagen, hä? Okay, aber so kriege ich es halt nicht mehr hin. So schnell bin ich insofern gar nicht, um dafür zu sorgen. Ja doch, warte mal, da geht schon. Die wird schlecht. So, keine Ahnung, ob man es so machen soll oder es einen anderen Weg gibt. Also, gibt sicher. Es ist nur eben auch irgendwie, wir hätten hier einen, Raketen dran und hoch damit. Müssen wir aber halt vor dem Tempel machen, weil innerhalb des Tempels kannst du keine Sonderbauteile im Inventar nutzen. Das geht hier leider nicht. Oder zum Glück, in der Sichtweise. Wäre vielleicht doch ein bisschen cheaten oder... Ja, wobei... Nutze nur das, was das Spiel hergibt. Oder jetzt die Rätsel mal... Weil ganz ehrlich, es sind so verdammt viele Schreine. Ja, sorry, da verstehe ich durchaus, wenn sich Leute sagen, ja, komm, ich skippe den Teil davon oder so. Ja gut, wir haben ja festgestellt, wo der Ding ist, der Schrein sage ich schon, der Turm. Oh nein, das war sowas und klar, wo die scheiß Hände sind. Ja, ja, komm, das könnt ihr ruhig da unten machen. Diese Kackhände platt machen, das machen anderes Mal, Freunde. Hm? Ah, haben wir schon einen, okay. Weil ich hatte einen Tipp bekommen, die Hände platt machen. Kann ich durchaus machen, aber ich soll vielleicht gut vorbereitet sein. Was ich genau wusste, warum, aber irgendwas wird schon noch passieren. So, da haben wir also den Turm. Sehr gut. Nochmal irgendwie so ein Drachenviech da unten. Wie sieht denn das aus? Hä? Schräg. Okay. Aber weißt du, hier überall irgendwelche Viecher. Und der hängt einfach hier rum. Was für ein Ärger. Also. Ja, aber du bist auch wirklich schnell, Mann.
Das ist ein ziemliches Durcheinander. Warum? Warum hat der die Folge des Kartografieturms gestohlen? Oh meine Güte, ey. Gut, ich schnappe mir schon, keine Sorge. Zum Glück sind die Viecher wirklich mal auch einfach zu besiegen. Einfach nur einmal schießen, fertig. Wie schönes. Ein Pilz. Ein hübscher Pilz. Ein Pilz, ein hübscher Pilz. Das ist alles, was du Pilz auf der Welt. Was? So. Das geht natürlich hier hin. Naja, war es zumindest. Wir sollten die Reparatur. Kleinen Moment bitte. Da klopfen, hier festziehen, da ölen, da schmieren. Jo, kein Ding. Hallo da. Du Hallodri. Das Kabel, das ist ein purer Pad gemacht hat, aber wirklich so aus wie so ein USB-C-Kabel, was nach an der Switch dran hängt. Die Kabelrolle, ja, ja. Noch nichts WLAN hier, wa? Die Akala Hochebene. Ein paar Himmelsinseln. Velivel. Hat er gerade etwas? Oh, dann wieder so ein Steinblock. Ein anderes Mal. Ja, ich schaffe es auch nicht mehr. Da haben wir ja sowas. Okay, okay. Das riesige Gebilde. Das war eigentlich schon mal ein Zoras, oder? Und nicht? Nee. Nee, das ist irgendwas etwas komplett anderes. Mit Zoras sind ja hier. Ist das eine Art Arena? Da nehmen wir uns ein bisschen. Bei Akala da gar nicht mal so eine schlechte Region ist, so müssen doch eigentlich sowieso ursprünglich mal Chingela, Swingela, ja, die Tingeldinger. Südakala, also hier irgendwo müsste auch noch Ding sein. Das Akala Forschungsinstitut. Was ist das hier? Bei den Dingern schon wieder, okay. Ach nee, ich bin hier. Ganz vergessen, dass es das ja auch noch gibt. Wir kommen machen zuerst einen Schrein da oben. Weil ich schon mal eine schöne Abkürzung habe. Hier ist ja der Ort, wo auch der Dumpster und so herkommt. Sehr schön. Hat doch komplett vergessen. Ohne Witz.
So, extra Ausdauer ist auch flöten. Das sah irgendwie seltsam aus. Aber war dann doch nichts. Du, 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 du. Machen wir schnell so. Also, schnell. Sehr schön. Ja, der nächste Schrein. Ach, was ein Spaß. Ist mir deswegen Spaß, weil wir gerade da neben der Stadt sind offenbar. Neben der Stadt, der Städte, die wir hoffentlich noch nachher noch entdecken werden. Oh nein, oder sowas. Motorisiert. Weil ich mich frage, wieso es motorisieren soll. Ich meine, es ist cool, dass es sowas gibt, aber wozu? Will der einfach über den Haufen fahren oder was? Alter, der hat einen großen Bogen. Sehr unpraktisch. Sehr unpraktisch sogar. Was machst du da? Ist ein Bogen futsch oder was? Was ein Stress hier. So. Die stärkste Waffe ist klar. Okay. Ja gut, ich meine, so geht's natürlich auch, hä? Da schön durchbrettern. Ah, kein Fall mehr, scheiße. Die gehen so platt machen. Soll ich den dann mitnehmen? Erstmal schön weg hier.
Was für ein Stress, war. Sag mal, das Ding. Stell mir noch witzig vor. Flammenwerfer theoretisch auch. Die Dinge, was kann ich, ob ich die auch vorne dran oder auf die Seite packen soll, damit ich da gestützt bin. Also witzig war's. Ja, super. Ah, Flammenstock. Ich bin doch ausgewichen. Hallo? Pech hat sowas. Ja, folg mir nur, folg mir nur. Oh je, Flammenkeule. Stachelkugelhammer. Ich muss zugeben, der Blitz war eigentlich schon ziemlich cool. Es sind noch so viele Konstrukte, wa? Die Frage ist halt, schaffe ich das noch irgendwie, und dass ich jetzt noch mal einmal drauf gehe? Okay, auch cool. Achso, warte mal. Nein. So. Obwohl, noch ein bisschen falsch, wenn wir ehrlich sind. Okay, sieht ein bisschen anders aus, als wir sonst so kennen. Oder gerade in die falsche Richtung. Och, ernsthaft? Ich krepiere ja sowas noch. War eigentlich was dabei? Materialien, so Proviant, nix, wa?
Puh. Das wäre jetzt beinahe schief gegangen. Wäre ziemlich peinlich geworden. Aber das Ding selber ist cool. Muss ich zugeben. Ah, volle Herzen, schön, immerhin etwas. Hat denn das sonst auf mich geschossen? Ah ja, einfach noch so einer gewesen, okay. Aber diese Kanonen alles zusammen, das macht zieht irgendwie gar keine Batterie ab, wa? Alter Falter Verwalter. Das war schon übel. Ein kurzer Zauberstab. Ich habe leider schon einen. Nehmen wir einfach mal mit. Legen hier wieder ab, weil, naja. Ist halt wie es ist, wa? So. Ein weiteres Segenslicht, beziehungsweise noch ein Schrein und wir können endlich ein weiteres Herz holen. Ja, was heißt die endlich? Nennen wir 10, also mindestens ein Drittel. Weil eben wir haben noch ein paar Tempels hier noch vor uns, also was haben die vielleicht irgendwie nochmal 10, 15 maximal Herzen, man so holen könnte. Maximal halt. So. Okay, wieso hilft uns Sulins Geist nicht, wenn ich mal fragen darf? Ah, jetzt. Da sind Monster am Schlafen. Gut, komm, lassen wir in Ruhe. Da ist nochmal ein Krog-Kumpel. Auch den lasse ich dann in Ruhe. Aber weil ich keinen Bock habe. Das ist wieder ein Schrein. Ein guter Schrein. Der ist gut zum Verschreien. Oh! Das ist ja praktisch. Da hinten neben dem Turm. Ich habe den vorhin nicht gesehen. Wie ist schon wieder? Kotlin und Kilton oder so irgendwie. Dann war Koltin und dann war Kilton. Und Kilton war doch derjenige, den wir aus Breath of the Wild kennen, aber sein, keine Ahnung, Bruder, was auch immer, den kannten wir noch nicht. So. Was da unten war. Da ist er jetzt wieder weg. Wäre schön fies. Und der Feuerdrache kommt wieder aus dem Miasma rausgeflogen, wa? Warum auch immer. Du musst mir aber nicht wirklich erzählen, dass Kilton noch weg ist. Da ist ein Monster versteckt, aber nichts mit Kilton zu tun. Haben doch vorhin gesehen. Sag mal. Ja, besser.
Und ich bin hier gefühlt irgendwie falsch. Ganz kurios. Da ist eine Art Monsterhorde unterwegs. Da habe ich schon wieder einen Schrein. Hä, wir haben doch... Ich bin jetzt da, bin jetzt irgendwie wieder falsch geflogen oder was? Okay, komm, weißt du was? Scheiß drauf. Wir fliegen da zum Dorf runter. Denn dort wollte ich ja eh hin. Also, ja, mehr oder weniger. Aber ich glaube, es macht auch Sinn, dass wir da relativ früh, also was heißt früh, im Spiel. Nein, dass wir jetzt zu dem Zeitpunkt jetzt schon mal hingehen. Bin gespannt, was im Unterschied zu Breath of the Wild so getan hat. Da ist ein Neidra mal rumfliegen. Schon zu weit weg, ja, den kriege ich nicht mehr. Weil wieder schön zu ihm hin und ihn ein bisschen abballern helfen, ein paar Items, aber ich glaube, es wird schwierig. Ich wollte gerade sagen, hier sind ja überall welche, aber nee. Ja, genau, war der andere, gut. Aber killten wir jetzt doch nicht hier? Oder war es, warte mal, haben wir jetzt für Zeit? 635. Sagen wir jetzt bloß nicht, dass ich während des Teleportierens, wo es mit Tagen deswegen war, nicht mehr da. Das wäre übel gewesen. Also, was heißt gewesen? Es ist übel. So, und irgendwo ist es da drüben, wo wir das Akala-Institut eigentlich haben müssten. Da ist nochmal, wieso ist da nochmal ein Turm? Wie kommt das? Kann da gar kein Turm mehr sein. Achso, hier unten natürlich. Ups, ja doch, das geht schon. Manchmal so eine 2D-Sicht noch schwierig zu erkennen, ob das wirklich so ist, wie man es gerne hätte. Tabu Rasa. Akala Hochebene. Ja, hier waren wir. Da hatte ich halt irgendwie Kilton gesehen. Mit Luftballon, aber eben das war wohl dann nur nachts. Scheibenkleister. Tabu Rasa, Freunde, ein ganz, ganz besonderer Ort. Ich bin gespannt, wie bereits erwähnt, was hat sich seitdem alles getan. Tada, meine Waren waren hier, waren da, für die Rallala, für die Rallala. Eine Statue der Göttin, die mir aber nichts geben kann, weil ich erst 3 von 4 habe. Und Zeichen der wilde Weißen zurück. Ja, die wilde Weißen muss ich auch irgendwie farmen, keine Ahnung, wo wir die kriegen. Also ja, wir haben schon ein paar bekommen, aber als spezifisch weiß ich das nicht. So. Hallo, kleiner Goronenkumpel. Darauf ist Verlass. Papunda zerlegt das. Irgendwas in der wertvollen Waffe, da einen schönen Schild verbunden zu haben. Im Papunda der Zerleger. Ganz fix heißt es tada und ein Zeug ist wieder genau wie es mal war. Die Frage ist halt, kriege ich dann die Originalmaterialien zurück? Die Frage ist halt, da warte mal, beim Ice Access for Breitschwer, weil der ist sowieso gleich hinüber. Das blaue Bockblindhorn. Na, warte mal, wir nehmen das blaue Bockblindhorn. Weil ich will kurz gucken, wie viel habe ich aktuell? 1, okay.
Zusammensetzen kann ich ja. Da gibt's nichts zu rütteln, da gibt's nichts zu schütteln. Klöppel, klöppel und zerleg. Ha. Okay, das ist natürlich nice, wenn man es einfach wieder so machen kann. Und dann ein sauberes Ritterschwert. Die Frage ist halt, ob ich die Haltbarkeit wieder hochstufen könnte, weil das wäre eigentlich auch noch übel. Aber das wäre ein bisschen zu übel, ne? So, er ist der Zerleger. Und du bist der Händler. Peter. Monster-Essenz. Verkaufen. Naja, nee. Haben wir gerade erst, wenn wir ehrlich sind. Klamotten verkaufen, genau, vor allem die teuren Dinger. Na, kein Plan mehr haben, woher ich die wieder bekomme. Monstergerichte geben ungewöhnliche. Okay, Holzpfeile, wir haben noch genug im Besitz, dankeschön. Funke wurden wir noch ein paar. Bomben hätte ich gerne. Oh, 17, okay. Ich hätte gerne ein paar mehr gehabt. Aber egal. Dumpster, Dimster sind für alle da. Apropos Dumpster. Nicht irgendwie beim Tagebuch irgendetwas mit Dumpster? Da muss ich es erst noch freischalten. Ja, da ist Kagriko, da ist klar. Dann doch mal den hier. Der Bockling kommt hier hin. Wo ist dein Brudermann? Sieh mal da drüben. Nein, wenn ist er nicht da. Aber nach Sonnenuntergang findest du seinen hübschen bunten Stand auf dem Hügel. Ah, sehr gut, okay. Das können wir in der nächsten Folge machen. Ich bin Kilton. Ich habe früher aus Monstermaterialien Dinge hergestellt, die ich in meinem Laden verkauft habe. Ja, wir erinnern uns. Aber nachdem ich genug Kohle verdient habe, habe ich den Stand meinem Bruder übergeben. Hehe. Dann habe ich mir meinen langjährigen Traum erfüllt und mir hier etwas Land gekauft. Na, da brauche ich den Direktor der Bauunternehmung Dumpster und der hat gerade etwas Wichtiges zu tun. Das hat nicht geändert. Monster. Was? Monster, ich geb Pfui. Wie wunderbar. Ja, wir kennen uns ja Kilton, also von dem her. Ich will, dass Leute die Monster so lieben, wie ich sie liebe. Wo ist Kultin? Okay, er wäre also da. Wo ist Dumpster? Warum habt ihr einen Schreinstein hier? Das ist gut verkaufen, aber das scheint einfach nur ein komischer Stein zu sein. Wahrscheinlich sind wir vielen der dumm genug. Willst du ein Projektgelände? Wenn du Schwebebahn nehmen willst, musst du eine Nutzungsgebühr erheben. Später. Mach mir Sorgen. So bricht dir nicht den Kopf. Gestern hast du noch ganz glücklich davon gesprochen, meinst du nicht? Du übertreibst ein wenig? Ich kann verstehen, dass du über Mathildes Umzug besorgt bist, aber... Monara hat erzählt, dass Mathilde in letzter merkwürdig fröhlich ist. Dann wird sie abgeholt. Also Mathilden habe ich nur umso schwerer. Diese Reise ist ein bedeutendes Ereignis im Leben von Gerudo, also lasst sie uns auch dementsprechend verabschieden. Oh, ein Kunde? Das Bauunternehmen Dumpster ist herzlich willkommen. Sind Sie auf der Suche nach Ihrem Traumhaus? Das gedulden, wir haben noch nicht geöffnet. Oh, du bist doch... Ah, du bist lange nicht gesehen. Ich wollte gerade sagen, hallo Dumpster, ist lange her. Taburaso wächst und gedeiht prächtig, dank deiner Hilfe.
Ja, wir haben damals viel Kohle reingesteckt hier. Jetzt leben hier Leute von überall her, glücklich, in Frieden. Und wir haben eine Tochter bekommen. Sie ist ein Schatz und sie ist mir so ähnlich. Ach, Mathilda. Mann, reiß zusammen, Dummster. Tut mir leid, wie du siehst, aber gerade viel um die Ohren. Weitermachen können. Mathildas Aufbruch. Der Dummster ist für alle da. Entschuldigung. Ja, Powder und Dummster, die haben wir damals ja zusammengebracht. Dummster, der Gründer von Taburasa, ist mit der Gerudo Powder verheiratet. Ein stolzer der kleinen Mathilda. Dummster zählt zu den fähigsten Handwerken in ganz Hyrule. Mal ganz ehrlich, wenn du die beiden anguckst, dass die zusammenpassen, naja. Sie bauen unter dem Dummster sein, sie für den Bau des Spähpostens und der Kartografietürme verantwortet und hat sich dem Wiederaufbau von Hyrule verschrieben. Gerudo und Hylianer. Oder Tauro. Mit einem pseudomäßigen Auge der Wahrheit. Ja, aber, Dumms, was ist los? Entschuldige, wann das Gespräch vertiefen, kann mich nicht richtig um dich kümmern. Naja, sagen wir, Freunde, das könnte länger dauern hier in Taburasa, weil ich hoffe ein bisschen, dass wir auch wieder ein eigenes Haus bekommen hier. Alleine schon für unsere Waffen. Ich meine, vielleicht kriegen wir auch unser altes Haus aus Breath of the Wild zurück, aber das ein neues Spiel ist. Und natürlich auch Leute das Spiel spielen, die Breath of the Wild nicht kannten. Könnt ihr mir auch vorstellen, dass das alte Haus irgendwie, keine Ahnung, ein Kataklysmus im Opfer gefallen ist oder wir irgendwie verspielt haben oder sonst was in der Art, keine Ahnung. Aber Kataklysmus, ja, da wäre irgendwie noch logische Schlussfolgerung. Und ja, deswegen hier vielleicht ein neues Haus bauen können. Wie auch sei, das erfahren wir hoffentlich in der nächsten Folge zurück bei Tears of the Kingdom. Bis dahin, bye bye!